So, machen wir mal weiter hier an der Stelle. Steve, wieder mal hier unten rum, irgendwie. Pistole, jawoll. Was hier? Hier ist nichts. Wir haben natürlich noch nicht alles durchsucht hier, ne? Das ist ja schon klar. Deswegen werde ich das jetzt machen. Ohne Steve. Und dann gibt er es einen Indigo-Kartenleser. Remy, den wurde schon mal sehr häufig benutzt. Steve war ja nur auf seiner Maschinenpistone fixiert. Deswegen werde ich mich mal ein bisschen hier umsehen. Geh weg. Geh weg. Schwa. Einfach ein Beschluss. Ich kann hier natürlich nicht öffnen, weil ich kann die, ich hab immer noch nicht. Munition. Oh, ich hab hier schon ganz schön viel Munition für die Pistole. Ich schäme mir keinen für die Wartung von Waffen. Pistolen liegen auf dem Arbeitstisch. Leider nicht für die M93R. Schade. Schade. Ich hab jetzt damit gerechnet, dass ich meine Waffe umbauen kann. Schade, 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 schade. Ich war nicht für irgendeine normale Pistole. Die ich nicht besitze. Oh. Was? Was, du schmutziger? Oh, da liegt was. Hallöchen. Das ist ja anscheinend nichts von Interesse. Ich hätte mit Steve doch mal alle Zombies erledigen sollen. Ich wusste auch nicht mehr, wie lange der Abschnitt ist. Die Tonbenzin-Kanister da. Nicht, nicht vom Wert anscheinend. Na gut. Hat sich ja trotzdem gelohnt. Schade, für die ganze frische Munition. Nehmen wir nochmal hier hin. Schade, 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 schade. Schade, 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 schade. Das scheint ein Bild dieses Raum zu sein. Da mochte einer wohl... Der einhänder... Da mochte wohl einer einen Raum hier. Oh, das Skelett. Nein, das ist nicht... Aber das ist... Hä? Also ähnlich sieht auch das Bild von dem Skelett aus. Und hier fehlt eins. Adlerschild. An der Wand war scheinbar ein Bild. Joa. Stimmt. Scheinbar ja. Gut. Ich mach hier mal ein Sprecher. Extra. Ding. Diorama. Gut, dann mach ich hier... Schluss für heute. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin. Bis dahin. Bis dahin. Bis dahin.